Jungs und Mädels, was geht da ab? Heute möchte ich euch mal zeigen, wie wir bei Modern Warfare bzw. hier bei Warzone 2 unseren Namen ändern können. Und im Prinzip ist das Ganze auch wirklich relativ einfach. Als allererstes müssen wir dafür natürlich einmal das Spiel öffnen, dann gehen wir hier oben eben einmal zu unseren Einstellungen, gehen dann hier zu diesem Punkt, nämlich Account und Netzwerk, bzw. bei mir ist es eben gerade auf Englisch, und dann haben wir hier Activision Account. Da klicken wir einfach einmal drauf und dann haben wir hier schon diesen Punkt Change Display Name bzw. eben Anzeigename ändern, dann müsste das dann glaube ich auf Deutsch sein. Da gehen wir auch einfach einmal drauf. Und hier stehen dann eben schon die Bedingungen, nämlich, dass wir gerade zwei Token dafür haben und wir kriegen alle sechs Monate wieder einen neuen Token. Logischerweise kostet das Name ändern dann also einen Token. Wir können hier dann also einfach unseren neuen Namen eingeben. Ich nenne mich jetzt mal so wie auf YouTube, nämlich Sabo, alles groß geschrieben, dann hier zu guter Letzt auf Confirm. Dann wird das Game automatisch nochmal neu gestartet. Das ist eben so, weil wir unsere Account Informationen geändert haben. Ihr seht, das startet sich dann automatisch neu. Und sobald das dann fertig ist, haben wir unsere Namen bei Warzone 2, bzw. bei Modern Warfare schon geändert. Falls ich euch mit diesem Video hier also etwas weiterhelfen konnte, dann würde ich mich wirklich sehr über ein Like freuen. Grüß dich zuschauen und haut rein!